bis der Stream den Anfangsschnipsel von ungefähr 5 Sekunden frisst oder net. Deswegen kann's jetzt sei, dass ma des später seht und hört oder vielleicht aa net. Und man hört wieder, dass ich mittendrin einfach das Labern anfange am Anfang vom Video. Man weiß es nicht. Auf alle Fälle sind wir mittlerweile in Teil 10. Sind wir in irgendeiner so, mit einem Frachtlaster nach unten gefahren. Das Viech ist uns natürlich immer noch auf die Fersen, wobei ich sagen muss, der Flammenwerfer erleichtert die ganze Geschichte schon ordentlich. Weiter geht's mit Teil 10. Erstmal Grüß an Stream wieder. Ja, und die reden grad über alles, was mit Käse überbacken ist, ist geil. Das ist richtig. Wer braucht Liebe, wenn man Dinge mit Käse überbacken kann? Und los geht's. So, wo müssen wir hin? Zum Gemini Exoplanet Solutions zu Lowen Systech Lobby. Gelangen Sie zu unseren Proto-KG-Forschungslaboren. Ich glaub, dass das dort irgendwas mit Gemini Exoplanet geheißen, oder? Da düst du mir lieber mal. Da, Mann, düst man mir mal mit dem Aufzug umeinander. Der internationale Tag des Bieres. Wo bin ich jetzt wieder? Gehen Sie zu Project KG 9. Aber. Ach so, mit dem Teil. Dem Teil sind wir noch umgefahren. Ich Vollidiot. Dann halt wieder zurück. Wie schnell dass er vor allem das Drecks-Alien allweil da ist, wo ich bin. Das ist auch ganz interessant. Kampfgeräusche können das Alien, bla bla bla. Kampfgeräusche können das Alien anlocken. Tun Sie dies auf eigene Gefahr. Irgendwie tue ich alles auf eigene Gefahr in dem Mistspiel. So. Ah ja, müssen wir schon da durchschleichen, hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Muss da schon wieder so greisig laut sein? Männer, echt jetzt. Steht so ruhig. Lieber mit dem Flammenwerfer nachladen. Liegt der Tote? Dem ist das Gesicht weggebissen worden. Kann man da rein? Was ist da los? Schlüsselkarte. Fick die Schlüsselkarte. The Xerox. Hello, Edol. Hello zurück. Leise und schnell. Flink wie ein Wiesel. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Ja. Benutzen. Gas. Gas. Wait, ich bin drin. Das Labor kann von der Hauptstation getrennt werden. Bringen Sie es wieder online und wir können die Systeme erneut verbinden. Stellen Sie den Strom zum Labor wieder her. Da waren wir überall doch schon. Jetzt lass doch die Tür da hinter mir zu, Mann. So, wo sind wir? Das ist doch der Start. Alter, das ist der Start. Oder? Oh Gott. Oh Gott, greisliger, hässlicher Rundgang. Mann, ich werd mal mit dem Flammenwerfer mal ein bissel umeinander hackeln müssen. Die Musik, Alter. ist immer gut. Saugut. Ah, saugut. Strom wiederherstellen. Ich weiß überhaupt net, wo ich hin muss. Ah, rundrum und dann da einer. Schwierig. Schon wieder so ein Typ, der da liegt. Ich liege die Androiden drei net. Strom wiederherstellen, ne? Du funktionierst erst. Ja, die is ja sechs schon kemma. Sechs schon kemma. Greislich hell. Ich mag hell net. Ausnahmsweise is finster wirklich mal besser. Kann man doch irgendwo speichern, ich hab's doch gesehen. Das ist gut. Speichern ist immer von Vorteil. Das ist meine Lieblingsaktion in dem Spiel. Irgendwo im Eckerl sitzen und speichern. Ist gut. Gefällt mir gut. Gefällt mir ganz gut. Gefällt mir dagegen überhaupt nicht so gut. Gefällt mir gar nicht so gut. Gefällt mir gar nicht so gut. Und der Xerox schaut auch vorbei. Habe die Ehre. Geschafft. Ich sehe eine Spannungsspitze. Verbinden Sie jetzt am Bedienpult im Zentrallabor die Laborsysteme wieder mit der Sevastopol. Wir verlassen uns auf Sie, Ripley. Gefahrenstoffleck registriert. Zurück und jetzt da rein, oder was? Natürlich müssen wir wieder hacken. Ups. Ich glaube, es ist das erste Mal, dass ich es verkackt hab. Gefahrenstoffleck bestätigt. Sicherheitsverfahren eingeleitet. Verstecke. Achtung, bitte verhalten Sie sich ruhig und gehen Sie zum nächstgelegenen Ausgang. Mistviech! Hauen wir mir in die andere Richtung ab, so schaut's aus. Major Stuhl! Stuhl gestanden! Was ist denn los mit dir? Mister Stuhl! Stuhl gestanden! Merci für dein Follow! Unter Druck. Ja, super geil. Ich glaub, es ist wieder. Achtung, bitte verhalten Sie sich ruhig und gehen Sie zum nächstgelegenen Ausgang. Es tut mir leid, Ripley. Bitte verhalten Sie sich ruhig und gehen Sie zum nächstgelegenen Ausgang. Abstand von den Türen halten. Nein! Oh! Sieh dir das nicht an! Was ist jetzt? Bist du bescheuert? Schießt du mir jetzt mit der Rettungskapsel aus, oder was? Holy fuck, was war das? Wo ist der Major? Bereit für Schwerkraftreserven. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Sie auf die Notfallplanankündigung. Ja, super. Die Drecksau mir jetzt mit der scheiß Rettungskapsel da weggeschossen, oder was? Arschloch. Ich werd die abfackeln. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Sie auf die Notfallplanankündigung. Ich wart auf überhaupt nix. Welcome to Nope Town. Völlig losgelöst. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Sie auf die Notfallplanankündigung. Oh la la la. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Sie auf die Notfallplanankündigung. 1000 Zigaretten hab ich gefunden. Bitte begeben Sie sich zur nächstgelegenen Luftschleuse und warten Sie auf die Notfallplanankündigung. Wetten, dass der scheiß Androide jetzt aufsteht? Scheiße. Bitte Luftschleusennormalisierung eingeleitet. Luftschleusennormalisierung zu 25 % abgeschlossen. Oh, fuck, Alizi. Luftschleusennormalisierung zu 50 % abgeschlossen. Luftschleusennormalisierung zu 75 % abgeschlossen. Luftschleusennormalisierung abgeschlossen. Luftschleuse geöffnet. Und jetzt? Des war doch e Idee, des Alien loszuwerre. Ah, is laut. Super. Des is doch widder de Anfang. Hallo? Hallo? Hört mich jemand? Ripley? Sind Sie das? Ja, Wade. Ich, Sie absolutes Arschloch. Sie haben mich eingeschlossen. Sie haben das Labor in den Weltraum gefeuert und... Ich hatte keine Wahl. Überhaupt keine Wahl. Sie haben das Ding gesehen. Sie haben gesehen, was es anrichten kann. Ich musste es von der Station kriegen, ganz egal wie. Ja, mit mir als Köder. Zum Verrecken. Es hat verdammt noch mal funktioniert, Ripley. Es hat funktioniert. Ich habe das Ding erwischt und es in den Gasriesen geschleudert. Die Station ist sicher. Das zum einen. Und zum anderen sind Sie ein herzloser Schweinehund. Ich komme zurück ins Büro. Da können wir Ihre Vorgehensweise genauer besprechen. Ripley, Ende. Stimmt, mir hammer jetzt ja quasi des Alien davongekickt. Des is ja weg jetzt eigentlich. Warum glaub ich, dass es jetzt umso schlimmer wird aus irgendeinem Grund? Warum is do vorn e Spalt uff? Gefällt mir net. Gefällt mir nicht. Scheiß Leuchtfackeln, die hat aa kee Schwanz braucht, net e einziges Mal hab ich die hergenomme. Der Mann mit Mut. Schönen guten Tag, schönen guten Tag. Achtung! Apollo hat die Gefahreneindämmungsstufe auf Omega erhöht. Danke. Ja. Was hat denn der da Schönes? Eine Pumpgun. I love it. Und ein Loch im Kopf. Pumpgun eingesammelt. Schlüsselkarte. Schön. Dann mache mer da mal wieder en Strohmotor, tät ich vorschlage. Was mer aber nimmer kennen, weil mer's ja am Anfang schon gemacht haben. Schuss hammer da. Vier. Wow. Such, wow. Such Overwahn. Warum glaub ich, dass ich da jetzt net einfach auf Anhieb reikomm? Schieß ich daneben, Alter. Schweigen. Super. Hinter mir ist was von Interesse, ich mach die Tür auf. Hier spricht Turner. Ich hab die letzte Leistungskupplung gefunden. Hat eine Weile gedauert, aber jetzt ist sie aus. Ich muss nur noch die letzte Sicherheitsstrebe anbringen. Kommen Sie zu mir, wenn Sie Ihre ausgeschaltet haben. Dann können wir hier endlich abhauen, verdammte Scheiße. Ich höre überall Geräusche. Jedes Knarren und... Beeilen Sie sich einfach, okay? Kann man schön Androiden umknallen mit der super tollen Pumpgun. Das ist gut. Das ist wirklich gut. Ripley, Ricardo hier. Sie haben es geschafft. Nicht dank Waits. Der ist ein skrupelloses Dreckschwein. War er schon immer. Und stur. Wenn er jemals auf mich gehört hätte, wäre es nie so weit gekommen. Es ist passiert. Tut mir leid, dass das mit der Abriegelung vorhin schief ging. Kein Thema. Sie haben mich am Ende ja noch da rausgeholt. Ich treffe Sie dann im Büro. Und glaube, dass das Alien noch net weg ist. Ich könnte von einer Zigarette töten. Schon wieder den Typen. Vorsicht, Leute, das Gesicht kenne ich nicht. Was zur Hölle willst du da draußen? Tja, die wissen ja net, dass das Alien weg ist, gell? Wow, Tür verschlossen, super. Speichern ist toll. Jupp, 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 jupp. So, was haben wir jetzt da vor uns? Eine Rätselerei, wenn wir da jetzt reinkommen, oder was? Hauptsach da den Toady rum, das ist wichtig. Wie lässt sich das Ding aufmachen? Ah, Karten, Karten. Karten nehmen wir mit. Ah ja, da gibt's aber net recht viel, wo man hin kann. Öffnen Sie die Sicherheitsgitter der Galerie. Ja, super geil. Wie soll ich da reinkommen? Wir sind hier nicht allein. Ich hab da drüben jemanden. Der kleine Roboter fährt da jetzt rein und dann komm ich nei. So schaut's nämlich aus, Männer. Haha, nämlich fei. Peng, peng. Brum, brum. So ein Robotersystem hätte ich gern in meiner Wohnung. Können wir uns net net irgendwas bauen? Nicht wirklich. Flammenwerferöl, das kann ma immer brauchen. Didim, dim, didim, dim. Da geht er dahin, der Leo. Was muss ich denn überhaupt tun? Ah, die Sicherheitsgatter öffnen. Okay, dann geht's da wahrscheinlich weiter in den Raum. Ich hab schlechte Nachrichten. Etwas stimmt nicht mit den Androiden. Mit den Androiden stimmte was nicht, seitdem ich hier angekommen bin. Wollte ich grad sagen. Nein, das ist was anderes. Sie haben ihre Posten verlassen. Ich habe eben einige von ihnen in einem öffentlichen Bereich entdeckt. Das ist nicht normal. Super. Passen Sie auf sich auf. Super. Gut, gut, super gut. Alles super. Speichern ist gut. Oder für Pumpgun wirklich oan Schuss. Oan einzigen. Was zum Henker? Dann spring ich Scheißhaus Motherfucker halt mit ner Rohrbombe weg. Pumpgun Moon. Pumpgun müssen ma gleich nochladen. Das ist wichtig. Ja, offensichtlich werden ma da rein müssen. Muss ich da rein, möcht ich sagen. Waits, Ripley hier. Was ist mit den Androiden los? Ich hab keine Ahnung. Und was ist mit der Änderung der Gefahrenstufe? Verdammt, ich habe keine Ahnung. Ich versuche Samuels zu kontaktieren. Vielleicht weiß er, was zum Teufel Apollo hier anstellt. Vier Schuss. Bringt sie zur Strecke! Was zum Teufel war denn das? Magst di du von mir verpissen? Wo sin wir überhaupt hie? Oh Gott. Ganz Schlagerl oder was? Es erwartet Sie eine Fülle an Karrieremöglichkeiten. Werden Sie noch heute Teil der Seegson-Familie. Seegson, morgen gemeinsam. Was soll denn das? Ich mein, die braucht schon irgendwie so selten dämlich lang zum Nachladen. Waits, verdammt noch mal. Apollo hat die Androiden losgelassen und sie greifen bei Sichtkontakt an. Ich hab keine Ahnung, was zum Henker hier los ist. Die reagieren nicht nur auf unbefugtes Betreten. Es ist, als würden sie jagen. Wen? Jeden und alles. Was soll das heißen? Bereithalten. Lad halt noch. Auf einen Trainee ist immer Verlass. Jeder Trainee-Synth wird bei Seegson voraktiviert. Einer Vielzahl an Sicherheitskontrollen unterzogen. Denn wir wissen, dass wir Maschinen bauen, nicht Menschen. Seegson, morgen gemeinsam. Kruzifix. Jo, Mister Leberkas, hau di eini, habe die Ehre. Oan Revolverschuss. Oan. Das ganze Scheißspiel hab ich fast keinen gebraucht. Mir sind hier Sicherheitsgitter im Weg. Können Sie die öffnen? Waits. Ihr Sackgesichter, ihr Mörder! Lasst sie in Ruhe! Komm zurück! Schweine! Waits! Waits! Der Vollidiot lauft nur draußen rum. Bringt sie zur Strecke! Ah. Ah, jetzt muss ich da drin wieder anfangen. Okay. Ach, geh. Weiß ich nicht, wo ich hin muss. Waits, Ripley hier. Was ist mit den Androiden los? Ach, greislich. Muss das jetzt sein? Was ist mit der Änderung der Gefahrenstufe? Verdammt, ich habe keine Ahnung. Ich versuche Samuels zu kontaktieren. Vielleicht weiß er, was zum Teufel Apollo hier anstellt. Na, schauen wir mal ein bisschen schneller. Schießen wir einfach in jedem in die Fresse. Was auch immer es war, es ist nicht mehr hier. Packt zusammen. Waits, verdammt noch mal. Apollo hat die Androiden losgelassen. Sie greifen bei Sichtkontakt an. Ich habe keine Ahnung, was zum Henker hier los ist. Die reagieren nicht nur auf unbefugtes Betreten. Es ist, als würden sie jagen. Wen? Jeden und alles. Was soll das heißen? Bereithalten. sind hier Sicherheitsgitter im Weg. Können Sie die öffnen? Waits! Ihr Sackgesichter, ihr Mörder! Lasst sie in Ruhe! Bleibt zurück! Nicht hier sein. Sie lässt Schweine! Waits! Waits! So. Dem annern Typen hauen mer jetzt sauber e Rohrbomben do um d' Ohrweischel. Jetzt is do widder koaner. Auf uns rechnen ließ, ist Verlass. Immer verfügbar, immer hilfsbereit, immer für Sie da. Unsere Syntheten verfügen über ein simples Design. Keine simulierten Emotionen, keine lebensechten Eigenschaften. Sie arbeiten für Sie, damit Sie unbeschwert Ihr Leben leben können. Hiwis, genial einfach, einfach genial. Warum glaub ich das nicht? Du Pisser. Der Blubbel! Blubbel, guten Tag. Ah, speichern is gut. Speichern is ganz gut. Ah, speichern gfallt mer immer so gut. Es gfallt mer so gut. Es gfallt mer so gut. Gebt's mal mehr Munition. Nix. Ich hoffe, Sie hören das, wenn Sie aufwachen. Ich weiß, dass es Sie mitgenommen hat, als das Teil aus Foster gekommen ist. Aber Sie können trotzdem nicht so einen Mist bauen. Sie haben sich viel zu stark betrunken und den Leuten, die im Einkaufszentrum übernachten, zu viel erzählt. Ich habe Sie davongezerrt, als ich den Blick in Ihren Augen gesehen habe. Wir können nicht wieder dahin zurückgehen. Niemand darf erfahren, dass wir etwas mit Marlowe und der Anesidora zu tun haben. Ich komme zurück, wenn Sie wieder nüchtern sind. Sicherheitsvorschriften erfahren. Doch, die Nachricht hab ich wahrscheinlich bekommen. Ich hab nur noch net geguckt. Ich bin hier noch am Struggeln. Hä? War ich doch grad. Oder? Trigger ausgelöst dafür, dass dieser Pisser jetzt kommt, oder was? Die Gefahreneinstellungsstufe auf Sevastopol wurde kürzlich erhöht auf Omega. Bitte warten Sie auf weitere Anweisungen. Ich habe vor ungefähr 24 Stunden im Galerie-Einkaufszentrum Lager aufgeschlagen. Die Menschen hier, sie haben Angst. Aber sie glauben noch immer, dass Marshal Waits die Kreatur töten wird. Andere Gefahren scheinen sie vergessen zu haben. Sie haben sich selbst vergessen. Die Menschen wenden sich gegeneinander für Nahrung, Wasser. Ich kann nicht hier bleiben. Ich bin mir net so sicher, ob das Alien wirklich weg is. Ich glaub's net. Das kann er mal schnell vergessen. Wir haben zwar, glaub ich, jetzt schon relativ weit im Game, aber hauen wir uns mal ein Medikit ein. Sicherheitshalber, volle Energie is immer besser wie Viertel, Dreiviertel Energie. Da können wir uns ja 15 neie bauen. EMP-Mine. Ja, super, so eine kann ich mir jetzt nimmer bauen, oder was? Die EMP-Vorrichtung detoniert beim Aufprall und der folgende elektromagnetische Puls setzt nicht-industrielle Syntheten vorübergehend außer Gefecht. Diese verbesserte Version hat einen größeren Wirkungsbereich durch Platzieren. Vorübergehend außer Gefecht. Ja, da scheiß ich doch drauf. Da scheiß ich doch drauf. Du Scheißhaus, Motherfucker. Da ist was von Interesse. Was ist hier von Interesse? Hallo? Waits, Dr. Lingard hier. Ich habe soeben die Patientin untersucht und ich habe so etwas noch nie gesehen. Es handelt sich um eine Art unbekannter Parasit. Ich habe den Namen überprüft, den Sie mir gegeben haben, und niemand ist unter diesem Namen auf Sevastopol registriert. Ich glaube, sie ist vor kurzem an Bord gekommen. Wissen Sie hierüber Bescheid? Keine Ahnung, was Sinclair und seine Leute getan haben, aber das hätte während der Quarantäne bemerkt werden müssen. Wer weiß, was die sonst noch haben durchgehen lassen. Die Patientin und ihr Captain warten im Untersuchungszimmer auf mich. Kommen Sie hier runter, sofort. Wer weiß, was die sonst noch durchgehen haben lassen. Wir sollten uns darüber unterhalten, was in San Cristobal vorgefallen ist. Ich verstehe, dass es eine unangenehme Situation war und dass Sie die Sache so schnell wie möglich hinter sich bringen wollen, aber ich muss sicherstellen, dass Sie nichts Unüberlegtes tun. Was ich meine ist, die Kreatur einzufangen, ohne sie zu töten. Wenn wir uns klug anstellen, könnten wir bis an unser Lebtage Ende ausgesorgt haben. Ich kenne die richtigen Leute, Waits. Ich kann alles einrichten. Sie werden auch nicht jünger, Waits. Sie können nicht für immer so weitermachen. Und was tun Sie, wenn Sevastopol stillgelegt ist? Sie haben meine Nummer. Ransom Ende. Ah, das hat schon alles seinen Sinn gehabt, dass der das Viech da drin absprengt. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Der Bazi, der. Der Bazi, der Schlawiner, der. Ja, der andere is auch rausgekommen. Wie er rausgekommen is, weiß kein Mensch. Und da gibt was aa kein Mensch. Wo sin wir überhaupt da? Finden Sie eine Alternativroute. Ja, da bin ich doch fast. Hallo? Rip. Pumpgun-Patronen. Rip, sie sind alle tot. Die Androiden haben sie abgeschlachtet. Warum? Warum zur Hölle? Ich habe keine Ahnung. Aber Samuels weiß, glaube ich, mehr. Samuels? Warum? Er sollte für Waits auf Apollo zugreifen. Ich muss ihn finden. Haben Sie Taylor oder Marlowe getroffen? Nein, nein. Die sind nicht hier. Okay. Ricardo? Ricardo, wenn ich nach Samuels suche, können Sie hier den Laden schmeißen? Ich brauche Augen und Ohren. Ich werde nicht hier bleiben. Ricardo, ich brauche Ihre Hilfe. Können Sie auf der Station bleiben und mir Deckung geben? Ricardo! Ja, okay. Selbstverständlich. Warten Sie dort. Verschließen Sie die Türen und lassen Sie niemanden rein. Passen Sie auf mich auf. Ich komme zurück, um Sie zu holen. Jetzt müssen wir den Samuels-Vollidioten finden. Mister Androide. Ach, verdammt. Die werd ich jetzt eislocke, komm. Komm. Ja, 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 ja. Und auf Wiedersehen. Nicht rennen. Nicht rennen auf dem Schulhof. Ah, fuck. Was machen Sie hier? Kruzifix. Sie strapazieren. Ja, er bringt. Hallo? Wer ist da? Sie sollten nicht hier sein. Diese scheiß Androiden. Ja, da drinnen haben wir schon wieder ein ganz Stickerl geschafft. Unsachgemäße Nutzung des Systems sowie Trunkenheit werden den Colonial Marshals gemeldet. Dieser Waggon führt den Sevastopol Wissenschafts- und Medizinturm. Puh. Ah. Ja, du hast es net gesehen, wahrscheinlich währenddessen das Alien da war. Das Alien haben wir schon abgesprengt und kreiselt jetzt irgendwo im Welt. Wenn's gewiss ist, ich bezweifle es immer noch. Ansonsten ist es alles eigentlich ziemlich viel Schleichen und Verstecken und ziemlicher Paranoia-Horror. Ja. Und ich bin die ganze Zeit so auf Stress, dass ich echt die ganze Zeit nur nix sag und so. Kurzer Munitionscheck. Haltestelle für San Cristobal Krankenstation und Seegson Synthetics. So, ab zum nächsten Speicherpunkt und dann beendet ma Teil 10. Hören Sie mich? Ja. Ich registriere Aktivität an den Terminals im oberen Bereich von Seegson Synthetics. Rip, ich weiß nicht, ob ich das schaffe. Ricardo, Sie müssen sich konzentrieren. Sie haben jetzt das Sagen. Das Sagen? Das Sagen über was? Ein Raum voller Leichen? Das ist doch alles absoluter Unsinn! Konzentration, Ricardo. Wenn Samuels mit Apollo kommuniziert, kann er die Androiden abschalten. Und dann ist alles vorbei. Finden Sie Samuels in Seegson Synthetics. Das, meine lieben Freunde der Nacht und des Horrorspaßes, gibt's aber in Teil 11. Ich sag merci fürs Zuschauen. Ich bin in 3 Minuten wieder da. Auf Wunsch mach ich dann auch ein bissel das Licht. Da herin ist's finsterer, als man das meint. Ich hab nur da direkt a Balkontür, wo drei Lichtschlitzel genau auf mich scheinen. Bissel behindert. Hilft net. Ich bin in 3 Minuten wieder da. Ich sag merci fürs Zuschauen. Habe die Ehre, man sieht sich in Teil 11.